Grüezi miteinander, herzlich willkommen. Spreidi Fox are back again. Hallo zusammen. Auch Salut. Back again sind unsere pyrotechnischen Ansagen. Oh. Lecker, der ganze Himmel glitzert hier. Ganz geil. Schön. Und jetzt gehen wir noch die Aftermath machen. Geil, wenn alle Reifen noch explodieren. Ja. Nachher. Das finde ich immer das Geilste. Wie Krebspistole. Ganz spannend. Ja, was haben wir denn sonst noch wollen machen? Jetzt sind wir doch gleich wieder unvorbereitet, hä? Sollen wir ein Missionli machen? Ich würde sagen. Machen wir das, hä? Also, ich mache einen kleinen Cut und bis nachher. Tschüss. Tschüssi. Wir sind wieder zurück auf der Liste. Und das ist nämlich ein neues Jöppli, das gekommen ist mit dem Update Highlife. Ich höre mich leider doppelt am Telefon, aber ich hoffe, das stört euch nicht. Ich höre dich auch doppelt. Schon? Ich nicht, ich höre dich aber komisch. Scheiße. Vielleicht müssen wir nachher die Verbindung neu aufbauen, hä? Ja, Item! Nimmt mich auf jeden Fall sehr wunder, ob man jetzt da merkt, dass da etwas anders ist bei den neuen Missionen. Bin ich auch gespannt. Wo ist unser Auto? Schalte die Ziele aus. Ob sie Ich hab vielleicht kein am Auto. ursprünglichen Creator gekündigt haben und jetzt ein neuer am Werk ist. Ja, wenn wir uns aufteilen. Ah, ich weiß gar nicht, was Ja, machen. das ist vielleicht Warte. gescheiter, ja. Oh, wir haben nur 10 Minuten Zeit übrigens, habe ich gerade gesehen. Oh, geiler Mann. Also, ich lese mal. Da ist einer schon mal What happened? rausgestürzt. Oh, herzlich willkommen Georgic natürlich noch. Habe ich ganz vergessen. Ist natürlich immer schön, wenn der Georgic bei uns ist. Oder ist er gerade rausgekumpelt jetzt vorher? Ist er das gewesen? Nein, das bin ich. Ich glaube. Ah, Ah, bist du gewesen? Also. Auf der Liste. Hey, ich habe hier eine Liste mit sechs Namen drauf. Soll ich dir einen Gefallen tun und deinen Namen von der Liste streichen? Als Dank kannst du dann die anderen erledigen. Klingt doch fair, oder? Also, an die Arbeit. Andiamo. Superba. Mit welchem Charakter ist der Georgic eigentlich unterwegs? Der hat ja diverse Charaktere. Ich glaube, wieder männlich Frau. unterwegs. Ist er wieder. Oh, leck, hast du den Unfall gesehen? Fahrt Du, wo weiter, ist der wenn Hure? ich Also ich gang da. Ja. Schalte. Oh, es sind viele Ziele, hä? Nein, wir sollten uns, glaube ich, schon aufteilen, hä? Ja. Also ich. Ich bin schon alleine unterwegs, aber ich bin da scheiße. Ich hoffe, wir fahren jetzt nicht alle wieder das gleiche Ort. Ich bin relativ weit weg. Ah, ist wieder ein langsames Auto. Wo Ist bin das- ich denn hier gelandet? Ist das so ein bisschen ähnlich wie die Geschworenen-Mission da? Ja, die, die wir geschafft haben. Die Ja, haben wir auch schon. nicht Was ist- allzu viel Zeit. Ja? Aber das vierte sollten wir schon schaffen, wenn jeder einen würde. Wie viel sind es denn? Glaub's auch. Sind es vier? Vier. Ah. Also noch vier? Ja, loco. Ja, dann gehe ich in dem Fall dort. Oh, das ist eine Gang. Geil. Der George schreibt, sorry, bin nicht besoffen. Bin ich besoffen? Bin nicht besoffen. Hat er einen Unfall gemacht, oder? Wie meint er das? Ist er sonst immer besoffen und... Scheiße. Macht nichts, George. Kannst auch mal nüchtern mitspielen. Das ist völlig easy. Hey Gott, hey. So ein Gangrevier da. Ist doch nicht so geil. Oh, ich sterbe, glaub grad. Ja, schade, Knot, aber es hat mich gefreut, mit dir da unterwegs zu sein. Ja, irgendwie, es ist ur komisch. Ja, ein Helikopter wäre nicht schlecht. Jo, Knödel. Schalte die Ziele aus. Ja, was muss ich denn machen? Habe ich jetzt. Ah, jetzt habe ich den einen umgebracht. Hä? Das Geile ist, sind dann hure viel plötzlich rundherum gestanden und alle sind einfach ein roter Punkt gewesen. Ja, das ist die Geschichte. Ja, schön. Ich weiß leider überhaupt nicht, was machen. Ja, die roten Wie Punkte. jetzt ein Klima bei einem da? Ich sehe nicht mal. Soll ich einfach mal irgendjemanden umbringen auf der Straße? So, da komme ich euch helfen, ne? Gott, Deckel. Wie lange haben wir noch? Ah, 6 Minuten. Ja, locker. Hey, keine Sache, keine Sache. Aber wahrscheinlich nachher plötzlich kommen noch irgendwie 20. Ich habe da gerade einen neuen Hinterhof entdeckt. Oh, da ist ja Nein, irgend der so ein, flüchtet irgendwie, der sich. Da ist irgendeine Frau am Heulen. Ich weiß nicht, ob sie etwas damit zu tun hat. Vielleicht. Einfach alle umlassen. Ja, da habe ich mir eben vorgenommen, dass ich das nicht mehr mache. Schon. Ich wollte einen besseren. Heulen die Nein, wo Frauen. fährt der durch? Lass leben. Was ist denn da für ein Taxi los? Das sind immer so Wow. Hua, hua, das sind so Geil. Trennwände. Oh, der da. hat so einen Dünenbuggy, der sich. Wer ist alleine? Ich bin allein. Du bist allein. Wer ist da unten? Jawohl. Georgic. Sehr Hey. schön. Ich hab ihn verwünscht. Ah, ihr sind alle da. Wo ist denn der sich gewesen? Ja, da oben. Der Georgic hat ihn verschossen und er ist mir schier auf den Grind gefallen. Ah, das letzte Ziel ist jetzt Ja, ich habe noch keiner einen von Oh. denen gewesen. Ist jemand in der Nähe? Georgic, nimm mich mit. Hure Siech. Das geilste Oh. Auto habe ich gemacht. Oh, hure Siech. Ja, und jetzt? Oh, der ist am Ein Ziel. Heli-Flugplatz. Noch 4 Minuten. Ja, aber das ist kein Problem, Oh, ja. oder? Kein Problem. Kein Problem. Ich nehme an, der fliegt mit dem Heli davon. Oh, und dann- schön, George. Slider. Sind ihr am Fahren? Ja. Ja. Auf den Hügel oben. Georgic fährt heute, weil er ja nichts getrunken hat. Ah. Hey, nee, was ist Ah, jetzt kommen wir alle gleichzeitig. Hä? Oh, der ist im. Was Ist der auf macht der der? anderen Seite noch? Der ist im Boot. Habe ich das Gefühl. Leck, da wo ich jetzt bin, bin ich noch nie gewesen. Glaub. Wo bist du denn? Ja, ich bin auf der anderen Seite vom Helikopterplatz. Ja, ich glaube. Und schnappen dir ihn jetzt dann. Ich schaff's nicht mehr. Ich glaube, der Georgic kennt die Mission. Oh, da sind mehrere auf dem Boot. Scheiße. Leck, der Georgic ist schon ein Kollege, das ist ein Glücksfall für unsere Crew. Lebt er immer noch? Oh. Ist der für das Boot, das plötzlich gekommen ist? Da? Das Boot. Oh. Geil. Schön. Da ist ein Boot unterwegs und es ist jemand hinten rausgefallen. Hey, ist schön gewesen. Ja, ich kann leider nicht können mithelfen. Aha. Aber es war lässig, gewesen, ein bisschen mit euch mitfahren. Aber hast du es gesehen am Schluss? Ist noch witzig aufgebaut. Nein, nicht gesehen. Also ja. Ist mit dem Boot ist das vorgefahren. Aha, so. Boot. Vorfahren, hoi. Oi, oi. Ja, dann machen wir noch ein Rennen. Da ist alles gacki. Ja? Kriminell schnell. Den haben wir, glaub ich. Haben wir den schon? Warte mal, ich kann da sortieren. Nein, kriminell Ja, schnell hätten wir supi. noch nicht. Hä? Ich, Rechts unten. ich mach dich Krankenhaus. Ja, den haben wir auch noch nicht. Dann möchte mer eus mal Krankenhaus. Ich mach dich. Was ist denn das Lustiges? Von allen Jobs, die du spielen kannst, hast du folgende gespielt. Ja. Haben wir auch schon so eine Liste gehabt? Ja, ist auch schon mal gekommen, aber schon länger nicht mehr jetzt. Aber hure kurz. Ja, stimmt. Also, was wollen wir machen? Ja. Es wäre wieder mal Zeit für eine Non-Contact Race. Non-Contact. Dann gönnt der Georgic wieder. Okay, ja gut. Aber mit Klassiker. Okay. Das ist 84,00, Eigene Georgic. Ist das Fahrzeuge. wirklich Winterthur? Das ist Winter, ja. Klar. Winter. 84,00 Winterthur, ja genau. Winty Thugs. Winty Fox. Oh, jetzt nehmen wir den. Monroe. Was, Monroe? Monroe. Ah, Mehr. Pegassi Monroe. Meri. Das ist zwar ein verdammtes Geschwür, aber Aha. die anderen gut. sind zwar Alle schon nicht besser. gerade so. Ja. Ja, das ist schon gut. Wobei, hellblau, hä? Okay. Machen wir doch. Thomas, hast du das Watchdog eigentlich gekauft? Ja. Und? Ja. Wieder verkauft. Ja, genau. Ich habe es etwa eine Viertelstunde gespielt. Eine Ein bisschen Viertelstunde? länger, aber ja. Bis jetzt kann ich noch nicht so viel sagen. Okay. Es ist einfach hure kompliziert. Also, Ja, wahrscheinlich bis du mal drin bist. Ja? ja, schon, es poppt hure viel Text auf und du musst die Taste drücken und irgendwie so und da komme ich nicht Und wie ist die Grafik so im Vergleich zum GTA? Oh, das Auto Ja. ist verdammt scheiße. Nicht so. Ja, das Auto Verfolgungsjagd war hure komisch gewesen. Okay. Die Autos fahren eben so komisch. Das ist schon geiler im GTA. Und es ist irgendwie, ja, es ist so künstlich, dunkt es mich. Wer hat das Game entwickelt? Ubisoft. Ubisoft. Weißt du wer, oder? Ja. Komische Entwickler haben die. Ah, ich fahre ein bisschen zu defensiv. Das Auto lädt auch nicht so viel zu. Ja. Bricht hure schnell aus, das sehe ich. Und wenn du schnell fährst, dann verreist er fast. Mhm. Die Marilyn. Wer ist hinter mir? Und Chris ist Zweiter. Okay. Ich bin Dritte. Was hat der Georgie für ein Auto? Hat der das gleiche? Keine Ahnung. Nein. Ah, Der jetzt Jack. Ah, verdammt. Jetzt habe ich wieder Angst gehabt wegen dem Zu viel Berliner Prallen. Am Anfang auch. So ein Zeichen. Kno zieht wieder davon. Ja, ich muss meine Gold wieder aufholen. Ich bin, glaube ich, ja nicht mehr wirklich am Gewinnen, oder? Nein, ich glaube, Chris ist vorne in den neuesten Berechnungen, die ich noch nicht gemacht habe. Nein, warum kann ich jetzt nicht dran? Nein! Scheißdreck! Riesenfehl. Nein. Jawohl. Ja, der Georgie holt mich gerade an. Knapp. Wie hast du eigentlich gezählt, wenn wir mehr gewesen sind als drei? Hast du einfach unsere Reihenfolge genommen, oder? Ja, nein, also wenn jetzt der Georgie gewonnen hätte, dann hätte ich niemand als Gewinner genommen. Ich hätte einfach sechs gemacht. Okay. Also das wirklich musst Erster sein, dass du kannst gewinnen. Ja. Sollen wir noch mal eins machen? Es hat mir alles so kurz gedunkt. Ja, ich Ja, denke können wir schon. schon. Eins liegt doch noch drin. Nein, das haben wir noch immer gemacht. Eins Neues. liegt noch drin. Neues Rennen wäre cool. Ein Rennen, ein Rennen. Links habe ich noch nicht. Welche? Fahr sie fort. Ja, das machen wir doch. Also, was ist das? Sicher etwas. Irgendwann das Gefühl, das ist Forza Fliegen. Condo. Ja. Nein. Bis Luftiges. Fahr sie fort. Ah, von allen Kontaktmissionen, die du spielen kannst, hast du folgende gespielt. 8 von 9 vom Ron, 18 von 22 vom Lester. Knot war Erster gewesen jetzt, gell? Ja. Machen wir, was wollt ihr? Dürft wählen. Machst Zufallprinzip da. Ja, überrascht uns. Also ich mache. Geht. Kelly. Eins, zwei oder drei. Eins, zwei oder drei. Ja, und der Online-Dings beim Watch Dogs ist, glaube ich, nur. Also, ich weiß nicht, aber kannst du die gegenseitig hacken, oder? Das ist das, was ich gesehen habe. Ich habe gesehen, du kannst irgendwie, also das Einzige, was ich gesehen habe bis jetzt, ist irgendwie, du kannst dich noch einmal verstecken. Du kannst hacken und der andere muss dich irgendwie finden. Das ist so auf eine Art noch lustig, nicht? Ja, eben, ich habe es auch gedacht, aber oh, keine Ahnung. Was wollen wir für ein Auto? Wieder mal der Turismo. Turismo. Oder Voltic. Voltic. Scheiße, aber können wir schon. Den haben wir noch nie gehabt. Voltic? Voltic. Günther Georgic, der nimmt sicher. Ich sag, der Ja. George nimmt den letzten. Der letzte? Also der neue. Der neue Rennauto. Ja, genau, ja. Würde ich ihm jetzt zutrauen, aber. Dann setze ich mal auf ihn. Oh, geil, auf dem Flughafen. Ist Kontakt, hä? Ja, GTA sogar. Oh, fair. Endlich. Oh, mit Fahndungslevel. Das ist geil da. 4 Sterne. Lustig. Oh, mit denen. Nein! Mit denen Ja, Uhren genau. Dings. Militär. Nein! Das gibt's nicht. Ey. George, Der Panzer fehlt noch. Oh, die halten alle an. Oh, das ist aber geil. Ah, das geht da rundum. Nein! Hey, ich kann nicht fahren. Die stressen mich, du. Nein! Checkpoint. Georgie fährt voll in den anderen rein. Witzig, witzig, witzig. Oh, da ist viel los auf der Strecke. Nein, Vor allem, ich sehe euch gar nicht irgendwie als Punkt. Es hat sehr viele rote Punkte. Ah, Ja, ja, die schon. sind auch rot, so ein Scheiß. Nein! Der Arsch. Wie viele Runden sind's? Gute Frage. Oh, Scheiße. Jetzt kommen noch Helikopter rein. Nein. Das kann doch nicht sein, das kann doch nicht sein. Ich habe noch keine Bombe gesehen bis jetzt. Leck, Oder die regen mich so auf, Elektromobil. die dummen Sicher. So. Warst du schon fertig? Ja. Schön Witz, du. Ist ein bisschen kurz da. Mhm. Hast du Geld gemacht? Ja, schon. Aber das ist doch schon ewig, das Rennen, oder? Schon? Kann sein. Ja. Also mich hat's dunkel, also ja, vielleicht haben wir das Bild. Ja, und schon erkennen. Schon wieder vierte, super. Ja, lustig ist es aber mit diesen dummen Siechen da. Müsste ein bisschen mehr Runden nehmen, das ist fast ein bisschen Glück. Ja, ist ein bisschen knapp gewesen. Ich habe echt keine einzige Rakete gesehen. Sieht schon geil aus. Chris Maradona, erster Kopf Deli. Ich kann gleich langsam aufgeben. X3. Ja, das wär's doch wieder mal gewesen. Schaltet nächstes Mal wieder ein. Geht doch X. Auf Wiedersehen. Adieu, adieu, tschüss.